Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder die Enki mit Let's Play Luffy auf Pelzig und gleich mal traurige Wüstenrose fertig gemacht. Mit dem 788er Crit von Gordo. Dann ihr seid die nächste, ihr Ramia gedönserig, aber das kostet anscheinend nicht viel, der Flammefluss finde ich gut. Und hauen wir mal Blitz hier auf das einzelne Vieh drauf. Gleich mal niedergemacht mit ihrem Knabenbusen. So, weg damit. Und ja, das geht eigentlich, weil das Vieh sieht aquatisch aus mit seiner Schwanzflosse da unten. Deswegen habe ich mir gedacht, okay, Blitze werden du wahrscheinlich am ehesten, aber noch was Reichhopper. Okay. Dann probieren wir mal Folgendes nochmal aus. Wir probieren es einfach mal. In der Hoffnung, es klappt erstmal, dass ein Zauber durchkommt. Jo. Ich hoffe, ich kann von dem Vieh wirklich was abzapfen an MP. Wäre wünschenswert. Jo, das sieht gut aus. Aber ich habe mehr abgezapft, als selber mir A geeignet. Okay. Guy hat jetzt einfach mal random auf das Medusa-Vieh gekloppt. Gucken wir mal, was der Haucher macht. Ja, der Haucher macht sie fertig. Dann wollen wir hier noch runter. Ja, jetzt aber kommen. Jetzt kommen wirklich die Mumie, ne? Genau. Wir hatten sie mal als Endboss, wenn ihr euch erinnert, gegen Idura, die er uns dann durch jedes Mal dagegen gejagt hat, in dem Dungeon, wo man Dekade noch dann kriegt hin. Ich überlege gerade, wie es hieß, aber ich weiß es nicht mehr. Auf jeden Fall waren die dort Endbosser. Schödele. Jetzt müssen wir ein bisschen was auf die Schniss kriegen von den Viecher, ist so klar. Grütze Viecher vergiften immer noch. Okay. Wart. Hauen wir einen Glutball auf alle raus und ihr schlacht einfach mal random drauf. Das ist sehr gut. Ja, das müsste es dann gewesen sein, hoffe ich. Jo, sieht gut aus. Gegengift hat es auch noch gegeben, das ist super. Kann man das nämlich gleich verwenden. Zusätzlich nochmal auf alle hier, dann lauf die Geschichte. Okay, hier ist was entstanden. War also nicht unnötig, hier reinzugucken. Da können wir mal nichts machen, da müssen wir irgendwie an der Streik kommen. Warte mal. Ah. Warte mal, dann so. Und so läuft die Geschichte. Jo. Dann sind wir auch noch zu Erstra. Der haucht sich wieder einer. Atem des Todes. Ah Mist, das sind die in die hintere Reihe, die ich jetzt angreife. Na egal, passt jo. Gut, dann die zwei noch. Der Ende noch und dann war's das. Perfekt. Sehr schön. Also Mumien sind hier definitiv die dankbare Gegner. Alter. Ja, jedes Mal mit eurem scheiß Überraschungsangriff, ihr blöde blaue Krebse. Ne, warte mal. Das machen wir so. Dann machen wir so und so. Hoffen wir mal, das klappt. Ja. Das sah gut aus. Okay, dann wird das jetzt dem sein Ende sein. Jupp, ziemlich sicher. Und noch im Kampf müssen wir uns auf jeden Fall nochmal heilen, weil ich denke, das können wir jetzt locker unter Dach und Fach bringen. Ja. Gut. Lex ist noch mit dem Level. Heil du doch mal, sei so gut. Heil zwar ein bisschen weniger als Celan, aber immer hier. So, oder?
Dann können die wieder uns zuerst. Und alle drauf und Wetter. Yo, yo. Perfekt. Mhm. Jo. Fein. Gleich mal 2 von 3 aussortiert und 886 wieder. Schöne Feuerklauer. Perfekt. Hier weiter. Hier rüber. Dorona. Aufs Blümchen drauf. Alle dann auf die Blume. So, drauf. Ja gut, das wird jetzt ziemlich schnell erledigt sein, denke ich. Die 2 mit ihrer Feuerschwerter drauf und dann läuft das. Jo. Gut, hier ist nichts, hier ist nichts, hier ist nichts, aber daneben sehe ich was sehr Skurriles. Gut. Aha. Da schiebt sich was auf. Der nächste Schalter. Stahldorne in U2 sind verschwunden. Das ist dort drüber dann wieder. Und so rum. Noch einmal drauf, oder? Es vergrößert sich. Jo, jetzt sind wir durch. Ja, perfekt. Zaubertrank gibt's. Und was gibt's da noch? Eine Sternfrucht. Super. Wir brauchen leider eine Mondfrucht, um Gordo aufs geheime Level hochzuschrauben. Eine Glasbrücke ist in dem Stockwerk entstanden. Moment, haben wir gleich. Glasbrücke ist jetzt eh nur noch, wow, warte mal. Da möglich, genau, da müssen wir woanders hier. Okay. Sieht doch schon mal gut aus. Gut, 2 von den Knabenbrüstler wieder. Nochmal drauf und drauf und drauf. Und schauen wir mal, was uns das bringt. Nicht schlecht. Ah. Jo, super. Das sieht doch gut aus. Ja. Stabil. Also kann man sagen, was man will. Lexis ist schon nicht verkehrt, aber der große Bringer ist er jetzt nicht, aber er macht stabile Magiewerte. Egal, ob er jetzt heilt oder ob er jetzt Schade austeilt. Bisschen schwächer als Seelan, aber er ist relativ stabil bei dem, was er da macht. Gut. Mutschub hat es noch gegeben. So, warte mal. Zaubertrank füllt MP auf. Möchte ich gerade mal gucken. Okay, es füllt wirklich nur MP auf. Okay, der hat auch nichts gebraucht. Mutschub. Alles für Maxim. So, das sind wir einfach mal so egoistisch. Lass mich durch. Wie sich das einfach so irre im Kreis dreht, das Vieh. Rona? Ja, die wieder, die Krebse. Dann brauche ich da wieder das. Und so geht's auch. Gut, 2 müssen noch gedrückt werden. Hoppla. Nehmen wir mal den Hammer ausnahmsweise. Dann geht's da rum. Glücklicherweise muss ich auch nie wegen dem Geheimgang gucken, weil den habe ich ja auch schon gelöst. Na, scheiße. Das ist doch mittlerweile der Running Gag, oder? Dass die Viecher mich jedes Mal mit Überraschungsangriff kriegen. Warte mal. So. Okay, der rotzt mal wieder auf alle drauf. Das ist sehr praktisch. Jo, das ist gut. Gucken wir doch mal, wie viel wir noch reißen können. Ich denke mal, Lexis wird seine 8 Crusher. Und Maxim und Guy können... Okay, nur Maxim musste da drauf. Das wird dann wohl gewesen sein. Ja, ziemlich sicher. Okay, super. Krebsstein gibt es auch oben drauf. Was bringt uns der Krebsstein? Verleiht die Kräfte des Durstkrebses und Stachelstich. Ja. Kriegst lieber mal der Adlerstern, der Jaguarring. Machen wir es mal so. Okay. Das Technik ist ja auch etwas Panne hier, oder? So. Dann. Da reicht der Hammer nicht dran. Dann machen wir das halt mit dem Haken. Und so. Ich
Ich weiß nicht, ich habe irgendwie auch immer so einen Tick, immer zuerst die mittlere Schalter zu betätigen. Geht's euch doch auch so, oder bin ich da wirklich mal wieder so Kobolde im Kopf mäßig unterwegs? Blitz. Und drauf und Blitz. Gucken wir mal, was er macht. Oh, jetzt ist auf einmal Lexus der Schnellere. So. Hoffen wir, das zieht gut was ab. Ja. Stabil. Fehlt nur wieder unseren Lahmarsch Guy. Gordo wird arg gesungen, dem bluten die Ohren mit 94 Schaden und er kriegt nur die Terrorroute ab. Herzlichen Glückwunsch. Gott, für den hat's gereicht. Die versucht wieder zu zapfen. Aber ihren Schlangenzapfhahn funktioniert nicht so richtig. Dann wieder drauf auf die Gosch, dass es gerade so kracht. Gordo verzwickt sich mal wieder, weil ihm die Ohren bluten. Ich mag so Gegner nicht, die gegen physische Angriffe relativ resistent sind. Gut. Gehen wir durch Reihe, finden die Zornschärpe, die gut. Ja, bald dürften wir ja mal alle Zornsachen beisammen haben, wenn wir sie nicht schon längst verkauft hätten. Zornschärpe. Okay, ist nur was für Senan. Langes Band, Schmerzgriff reduziert die Abwehrkraft von Gegner um ein Achtel und bringt ordentlich was. Gut. Probieren wir es doch mal mit dem Hammer jetzt statt mit der Bombe. Gott, das geht immer schneller als mit der Bombe. Hier war die Druckplatte und jetzt geht's hoch. Und wir haben noch ein paar Gegner hier. Mumie mal wieder und Vampire. Das war noch unter dem läppischen Vordach dort drüber. Tropfende Wetter. Gucke, was unser Kerl macht. Der Guy. Nix. Natürlich mal wieder genau der falsche Angegriffen. Und keine Mumiengrütze. Sehr gut. Ja, einfach mal alle drauf. Hohoho, nicht schlecht. Ja, Gordo kann was. Bei den Vampire müssen wir aufpassen, die können, glaube ich, die Sonderfähigkeit Vampirkuss oder so hieß das, dass die uns Mana oder Lebenskraft absaugen. Vampir, genau. Und die Blutmaus haben sie auch noch dabei. Zünden wir sie mal an. Untote gehören auch zünd. Vor allem, wenn sie so grün im Gesicht sind. Schnell sind sie auch noch, die Viecher. Aber Blutmaus, das war doch, glaube ich, in Clamento im Dungeon zuletzt noch ein Gegner. Und bringt's was? Schauen wir mal. Na, nicht wirklich. Das arme Blutmäusel ist danach verreckt. Uah, scheiße. Drauf. Macht ihn fertig. Der Horst Ferrato mit seiner weißen Turnschuhe. Flederstein. Gut, jetzt hat Lexus kein MP mehr. Kraft von Fledermäusen und Vampirkuss MP werden gesenkt. Nö, das ist Quatsch. Das Ding ist leider Quatsch. Aha, da ist er auch und da ist er auch. Warte mal. Ich weiß nicht, wie das war. So und so, genau. Da gehen die läppische Dächle runter. Und da ist noch einer. Da geht noch der Quatsch runter und da können wir drauf kloppen. Genau, Stahldorn in U2 sind dann weg. Perfekt. Dann müssen wir da noch lang. Da geht's zum Schlüssel nämlich mal an, ne? Okay, das ist hier das Äquivalent dazu. Dann muss ich, glaube ich, wieder zurück und was mache. Genau hier. Das Negativ dazu drücke. Dann hier. Und hier dasselbe Spiel. So, wieder zurück. Negativ drücke. Schlüssel hole. Und dann gucke ich noch fix, ob da hinten dran noch was ist. Nö. Okay, dann wieder dort hier. Wie kommen wir da jetzt dran? Das ist jetzt die Frucht.
Genau, okay. Etwa wieder zum Ausgangspunkt zurück. Dann sind die Stahldorne jetzt ganz weg. Perfekt. Super. Nochmal die Runde Untote fertig machen. Ah, ist ja nur Annie. Mumie, das ist etwas traurig. Dann nix will weg mit dem Typ. Oh, Terminator hat er gelernt, oder was war das? Warte mal. Genau, Terminator. Statt Feuerhauch. Feuerfaust, Feuerklaue und Terminator. Na gut, jetzt ist leider der flächendeckende Feueratem weg. Dann alle auf der Horst Ferratu drauf. Vielleicht verwendet er ja mal Terminator für uns, vor allem für uns. Okidokidi. Und tot. Super. Dann wieder zurück mit uns durchs Riesenloch. Du durch. Ja, da waren noch ein paar. Okay, Blitz. Okay, der kann nicht mehr. Schade. Schade eigentlich. Dann geht ihr trotzdem mal auf den du hin los. Schauen wir mal, was Seeland hier reißt. Okay. Das war stabil. Ach, hör auf mit diesem scheiß Confusio. Gott sei Dank. Ich kann das dann ausstehen, wenn Charaktere verwirrt sind. Dann allesamt drauf. Und Gordo geht auch mit drauf. Oh, stirb doch endlich. Sag ihr doch. Das war auch nicht verkehrt, aber hat leider nicht gereicht. Ich hoffe, Gordo bleibt jetzt wenigstens noch die Runde. Ja, Terminator. Ah, das geht auch auf alle anscheinend. Okay. Wow. Und sieht gut was auf. Maxim und Lex ist ja noch ein Level kriegt. Also Terminator ist im Prinzip nichts anderes als der bessere Feuerhauch. Nicht schlecht. Dann Almina noch drauf. Einer ist wieder weg. Der steht leider noch. Und drauf in der Wetter. Gut. So dürften sie jetzt mal bald kaputt gehen, die Viecher hier. Zack. Noch einer. Jo. Perfekt. Dann können wir jetzt auch wieder dorthin zurückkehren, wo wir hier müssen. Und der Krebs wartet mal wieder auf uns. Scheiß drauf. Einfach mal alle drauf. Das war, glaube ich, eine weise Entscheidung mit allem mal drauf, wenn der jetzt einen riesen Feuerhauch drauf haucht. Alter. Einfach mal alle instant gekillt. Sehr geil. Für so Aktionen liebe ich dann Gordo wieder. So. Hier durch. Oh, jetzt kommen die Ninja. Meuchler. Moment, wisst was? Wir machen das so. Alle drauf, natürlich kommen die zuerst dran, die Viecher. Ja, genau, das ist die Sache. Die können eine Attacke, womit man im Instant killen kann. Scheiße. Okay, für den hat's gereicht. Dann Maxim holt sie wieder zurück ins Lever. Und zum Glück ein normaler Angriff. Gut, Gordo rotzt mal wieder ordentlich drauf. Und hoch mit Seelan. Geil. Leider nicht ganz gereicht. Hört doch auf mit so einem Scheiß. Mann. Mistvieh. Ätzend. Okay, für Seelan und für Gordo gibt es auch ein Level. Und hoch mit ihm. Und nochmal alle ordentlich Heiler. So, Maxim hat sie noch ein bisschen mit MP. Hier geht's nicht in den Geheimgang. Okay. Die Drache soll ich vielleicht auch noch killen, die Kleine. Hysteria. Na gut. Dann
nichts wie drauf auf den Kerl. Und... scheiße. Dann greifen die ja noch doppelt an. Okay, der greift zumindest nicht mit doppelt an. Sehr gut. Hier. Okay. So. Dann so. Und drauf. Das ist schon nicht verkehrt. Oh ja, nicht verkehrt. Hier. Scheiße. Zum Glück hat Ceylan hier nochmal einen Angriff frei. Sehr gut. Maxim müsste das dann eigentlich jetzt beenden. Jo, macht er. Guy hat jetzt 8er Level noch geholt. Jo, das habe ich mir schon gedacht hier. Warte mal. Genau. So. Feuerjuwel gibt es dann hier noch. Hat für die Episode ein bisschen länger. Ein Foruga gibt es noch, weil ich würde ganz gerne auch noch den Speicherpunkt erreichen. Ich habe nämlich wieder mal 3 Episode für heute gemacht. Drachenei. Warte mal, der kriegt das Ding. Foruga, perfekt. Greift alle Gegner an. Verwirrung ist möglich und Konfusion macht das Ding. Sehr gut. Dann Feuerjuwel. Mysteriöses oder mystisches Juwel, in dessen innerer Flamme brennt, und Feuerhauch. Greift alle Gegner mit Feuer an. Nö. Für nächstes wäre es vielleicht besser. Okay, dann wieder zurück mit uns. Wieder hoch, hier die Druckplatte. Und ich hoffe, wir kommen bald auf eine Speicherplattform. Es wird nämlich eigentlich echt Zeit. Oh, jetzt kommen die Gegner, die Shutter. Ratz. Schön sehen sie aber aus, die Ratz. Ih. Wenn ich ziehe mal aber ab bei der Ratz. Hat am Ende hat es wenigstens gereicht. Gut. Okay. Guy zieht am besten ab. So, gut. Düsterjuwel gibt es noch drauf. Was bringt uns das? Verleitet die Kräfte der Dunkelheit und Schattenmacht trifft alle Gegner. Nee, das ist leider relativ schlecht. Dem scheiß Typ können wir aber nochmal schön in die Flanke fahren. Hauchen wir mal Feuer drauf. Bitte nur normale Angriffe. Ich bitte euch drum. Dankeschön. Okay. Drauf kaucht wird. Und es zieht gar nicht mehr so übel ab. Aber reißt jede Menge, reißt eine große Lücke in die Zornespunkterei. Bitte, bitte, bitte. Dankeschön. Jo, nicht schlecht. Und auch gut. Sieht wohl aus, als wäre Lexus jetzt nie der schnellste hier. Warte mal. Aha, den können wir abnehmen. So rum war das. Den können wir aber nicht durchschmeißen. Nö, das geht leider nicht. Da können wir runterborzeln. Aha, haben da dann hier was aufgebaut. Und können so rum. Ups. Warte mal. Alter, ist der nervig. So rum und weg. Uah, der holt jede Menge Raum nochmal auf, der Mistkerl. Aber das ist absolut perfekt, ihr liebe Leute. Da kann ich jetzt nämlich sagen, wir machen hier unseren Cut und sehen uns immer mal wieder zu Let's Play Lufia auf Pelzig. Mit ein bisschen Überlänge dann heute. Also machen's gut und bis immer mal wieder. Ayan Yankee.